Moin Party People, herzlich willkommen zurück zu diesem neuen Video. Heute passiert was ganz Besonderes und zwar bin ich hier natürlich auf Oldschool angelehnt vor der Velobande und heute passiert der erste Community Overnighter, den ich jemals organisiert habe. Ja, also ich will mit euch zusammen quasi ein bisschen mehr Fahrrad fahren. Finnland hat mir das gezeigt, dass das eigentlich ganz cool ist, so eine Community aufzubauen und die gibt es ja schon. Nur ich habe mich noch nie so richtig getraut, euch quasi zu fragen, ob ihr Bock habt, mit mir auch mal eine Runde in die Materie zu diven. Und genau das machen wir heute. Wir fahren von Berlin nach Mönchwinkel, so heißt der Ort. Da ist ein Biwakplatz. Das sind so um die 50 Kilometer auf ganz entspannt angelegt. Und dann hoffe ich, dass wir heute Abend eine top nice Zeit haben mit ein paar Veggie-Würstchen, einem schönen Feuer und vielleicht dem einen oder anderen Kaltgetränk. Und ja, ich bin gerade eben schon aus allen Wolken gefallen, weil hier so viele Leute stehen und sage an der Stelle schon mal Danke an euch, dass ihr da seid. Ich würde sagen, wir schauen uns die Rasselbande am besten einfach mal an. Und ich bin wirklich aus dem Staunen nicht rausgekommen, weil ein paar von euch wirklich weit angereist sind, nur um mit mir eine Runde Fahrrad zu fahren und eine Nacht draußen im Grün zu verbringen. Abfahrt, Kinders. Nach dem klassischen Geplänkel vor so einer Ausfahrt hieß es dann für uns Time to Abfahrt. Und wie ihr natürlich wisst, ist der langwierigste Teil in Berlin, erstmal aus Berlin rauszukommen. Für mich war wichtig, dass die Route irgendwie was an sich hatte. Ich wollte nicht einfach nur A, B geplant haben, sondern euch natürlich auch schöne Ecken bieten und den ein oder anderen Single Trail euch zeigen. Und ich denke, das hat die Route auf jeden Fall gemacht. Ist okay, Julian? Bin ich in Aero-Position durchgefahren gerade. Ultra geil, Leute. Ultra geil, wirklich. So, Party People, wir sind gleich durch Köpenick durch und bewegen uns Richtung Müggelsee. Und ich kann nichts anderes sagen als, wir haben verdammtes Glück mit dem Wetter. Also die Sonne scheint, das ist ein absoluter Traum und es ist auch ziemlich warm. Also dafür, dass ich irgendwie gedacht habe, dass wir so 13, 14 Grad haben, ist es ziemlich warm. Bei dieser Ausfahrt wird nicht gelogen. Und um hier direkt mal noch ein bisschen mehr Real Talk zu machen, das Wetter war wirklich ein Traum. Die Sonne hat nicht nur auf unsere Köpfe geschienen, sondern auch in unsere Köpfe, würde ich sagen, weil die Laune war gut, die Gruppe hat sich super angefühlt und alle zusammen haben auf jeden Fall einen guten Vibe abgegeben. Und ich kann da ja schon mal spoilern, ich glaube, es hatten auch alle sehr viel Spaß. Was natürlich nicht fehlen darf, ist Bratwürstchen und Baguette. Und ich suche jetzt noch Senf und Ketchup und dann bin ich, glaube ich, ready. Der Stockbrotteig ist noch ein bisschen aufgegangen. Digga, what the fuck, Alter. Junge, Digga. Beste Leben. Okay, Party People, wir sind in Erkner. Wir haben gerade alle nochmal eingekauft. Ich habe gerade den kompletten Bestand von veganen Bratwürstchen gekauft. Also mein Frontrack ist komplett full mit Veggie-Würstchen. Und jetzt geht's weiter, würde ich sagen. In der Kürze liegt die Würze und so war die Route natürlich auch nicht allzu lang. Wir hatten insgesamt auf dem Hinweg, glaube ich, nur 55 Kilometer vor uns, die natürlich aber verschönert worden sind mit diversen Untergrundmaterialien und natürlich auch verschiedenen Materien. Wie ihr seht, Schafe dürfen auf so einer Runde natürlich auch nicht fehlen. Ja, am Biwakplatz angekommen ging es dann natürlich für die meisten erstmal drauf los, Zelte oder Unterschlupf zu bauen. Und das war auf jeden Fall sehr cool zu sehen, wie ihr euch alle untereinander irgendwie connected habt
und das irgendwie, ja, sich wie so eine Klassenfahrt angefühlt hat. Irgendwie hatte ich das Gefühl, dass wir alle auf der gleichen Wellenlänge sind und alle Bock haben, gleich ein geiles Feuer zu haben. Party People, Touchdown am Biwakplatz. Es ist richtig schön zu sehen, wie jetzt hier sich schon so eigene Gruppen gebildet haben. Ein paar Leute sind schon direkt los zum Supermarkt und haben erstmal Essen und Trinken geholt. Andere Leute haben jetzt angefangen, hier die Zelte aufzubauen. Es gibt Leute, die sich schon um Feuerholz kümmern. Also es ist auf jeden Fall sehr schön, sehr wholesome. Und wir werden hier mit einem richtig schönen Sonnenuntergang belohnt. Ich glaube, das wird ein sehr, sehr guter Abend. Schauen wir mal, was das bringt. Ich sehe auch schon die erste Person sich um das Feuer kümmern. Der schönste Moment für mich bei diesem Community Overnighter war, als wir alle zusammen am Lagerfeuer zusammengekommen sind, zusammen gegrillt haben und einfach über Gott und die Welt gesprochen haben. Und was ich besonders süß fand, ist, dass sich irgendwann noch ein Ehepaar dazu gesetzt hat, die dann natürlich den Altersdurchschnitt ein bisschen angehoben haben, aber für den ein oder anderen Lacher gesorgt haben. Das hat mich sehr gefreut. Party People, wir haben die Nacht gut überstanden. Es war ein bisschen frisch, aber ich glaube, es haben alle das richtige Equipment dabei gehabt, um das zu überstehen. Ein paar sind jetzt schon abgereist, weil ein paar wollen sich Berlin noch angucken. Andere haben noch Termine heute und der Rest, also der harte Kern, der fährt jetzt mit mir zusammen die Runde noch zurück. Wir fahren jetzt noch so um die 55 Kilometer. Wir haben noch einen Kuchenstopp gleich. Und ja, traumhaftes Wetter. Also wurde alles in Windeseile abgebaut und wir haben uns wieder auf die Böcke geworfen und sind Richtung Hartmannsdorf gefahren. Also Party People, wir sind bei einem altbewährten Spot. Für die Leute, die früher die Videos geguckt haben, wissen, glaube ich, wo wir sind. Wir sind in Hartmannsdorf bei Hollys Kuchengalerie. Super geiler Kuchen, guter Kaffee. Und das ist hier so der Hotspot in Brandenburg für Radfahrende. Deswegen, ich glaube, wir sind hier richtig aufgehoben. Kurze Umfrage. Seid ihr alle glücklich? Ja, Mann. Danny, jetzt dein Moment. Mega. Schmeckt super hier. Was sagt der Einzige, der was Richtiges gelernt hat hier am Tisch? Ich bin auch glücklich, ja. Hier der Finnland Express. Was sagt der Finnland Express hier zum Kuchen? Ja, sehr, sehr gut. Immer wieder gerne. Also der Zuckerkuchen ist ja schon mal richtig Porno. Und nach einer ordentlichen Stärkung ging es für uns am Oder-Spree-Kanal zurück nach Berlin. Alter, was ein Kaiserwetter. Und dann auch noch so eine schöne Strecke. Heidewitzka, das macht schon wieder Bock. Also ich würde sagen, da muss man wohl dabei gewesen sein, ne? Um das auch alles zu checken. Kommt in die Strava-Gruppe, Leute. Link dazu ist unten in der Videobeschreibung. Und an dieser Stelle wollte ich mich nochmal bei euch allen bedanken. Bei allen, die dabei waren und vielleicht auch einen längeren Weg auf sich genommen haben, um mit mir das hier als meinen allerersten Community Overnighter zu machen. Es ist am Ende wirklich sehr, sehr schön geworden und ich kann nur Danke sagen. Danke, dass ihr dabei wart. Alter, ist das schon wieder geil. Wir haben die Route tatsächlich ein bisschen umgeplant und ein bisschen mehr Waldautobahn jetzt. Und ich finde es schön. Also ich glaube, alle anderen finden es auch gerade ganz angenehm.
An dieser Stelle nochmal recht herzlichen Dank an alle, die dabei waren. Ihr habt dieses Event zu diesem Event gemacht, was es am Ende irgendwie war. Ich persönlich fand, es war richtig schön. Wir hatten Getränke, wir hatten Essen, wir hatten eine richtig gute Zeit am Lagerfeuer. Wir haben alle, glaube ich, sehr viel gelacht. Und das hat nur funktioniert, weil ihr ein Teil davon wart. Und deswegen geht ein besonderer Dank an euch raus. Gerade auch an die, die einen etwas weiteren Anreiseweg auf sich genommen haben, um mit mir, um es mal gelinde gesagt zu sagen, eine kurze Strecke durch den Wald zu fahren und dann draußen zu schlafen. An dieser Stelle, Leute, lasst mich gerne mal in den Kommentaren wissen, wie es für euch aussah, gerade für die Leute, die nicht dabei waren. Fandet ihr, das war ein guter erster Community-Overnighter oder würdet ihr sagen, da kann man vielleicht ein paar Sachen noch besser machen? An dieser Stelle, danke fürs Reinschneiden, Leute. Checkt gerne die anderen Videos aus und vergesst nicht, meinen Kanal zu abonnieren. Ich würde sagen, wir sehen uns ganz bald wieder bei einem neuen Video hier auf meinem Kanal. Vergesst nicht, ordentlich in die Materie zu diven und ordentlich Kette zu geben. Und bis dahin, haltet die Ohren steif. Euer Tjorven Geschwindigkeit. Tschüss.